Hey Leute, was geht? Fabu ist hier und so und jetzt nehmt ihr zuerst mal eure Kamera in die Hand und singt morgen miteinander. Ja, ihr seht, in diesem Video jetzt geht es um Google Plus oder sollte ich vielleicht sagen YouTube Plus. Ihr wisst vielleicht, Google besitzt YouTube, Google besitzt Google, ist ja logisch. Und sie haben ja Google Plus. Es möchte gerne Social Network, wo keine Sau braucht, wo alle Scheiße finden. Aber sie probieren es irgendwie zu promoten, weil sie haben ja grosse Konkurrenz. Was machen sie? Sie haben YouTube und Google Plus. Auch ich liebe YouTube, weil auf YouTube kann man alles verbreiten und tolle Videos machen, tolle Videos schauen. Google Plus braucht niemand. Alle haben es nicht gern. Und was machen sie jetzt? Statt Google Plus besser zu machen und sich YouTube als Vorbild zu nehmen für Google Plus, nehmen sie YouTube, nehmen sich auch Google Plus als Vorbild, wenn man das überhaupt Vorbild kann nennen, und machen YouTube schlechter. Statt Google Plus besser zu machen, machen sie YouTube schlechter. Sie tun eigentlich Google Plus in YouTube rein und tun so eigentlich so ein bisschen alles ruinieren. Schon seit, ich weiss doch nicht, wann das angefangen hat, die ganze Zeit probieren sie immer mehr Google Plus zu integrieren, bis irgendwann einfach zusammen ist. Man kann im Moment ohne das Google Plus Konto nicht im Kommentar schreiben und sorry YouTube oder beziehungsweise Google, aber es ist doch einfach beschissen, weil es sind zwei verschiedene Websites. Nur weil jetzt Google Plus nicht Erfolg hat, also mit ihrem Social Network müssen sie irgendwie in YouTube rein tun und so ein bisschen vielleicht etwas machen, als es wenigstens Leute gibt, die so ein bisschen Kontakt mit Google Plus haben. Und ich verstehe es allgemein nicht, als sie die ganze Scheiße ändern. Es hat ein Design gehabt. Es war gut, alle sind zufrieden damit. Dann haben sie verändern, alles zentriert machen und alles Design, neue Kanaldesigns und alles so Sachen. Und statt sich zum Beispiel mal darum zu kümmern, dass YouTube-Videos immer buffern, obwohl man eine gute Videoleitung hat. Und die Videoleitung, was laber ist, wir haben natürlich Internetleitung und mit dieser Internetleitung sollte das Video locker laden, aber es geht einfach nicht, weil es ein Fehler bei YouTube ist. Oder dass Videos in den Abo-Boxen nicht angezeigt werden. Statt sich um so Sachen zu kümmern, wo sich alle darüber aufregen, tun sie irgendwelche Änderungen vornehmen, irgendwie sagen, ja, sie tun es jetzt so her, als schöner ausgesehen, dabei tun sie es nur so her, als sie irgendwo mehr Platz für Werbung haben. Dann stellen sie es immer so her, ja, so viele Möglichkeiten, oder jetzt mit Google Plus, man kann alles mit den Freunden teilen und bla und bla, dabei regt es alle auf, aber, jetzt kommt der Punkt, der mich am meisten aufregt, es ist nicht irgendwie dass sie das machen, klar, das regt mich auf, aber was mich am meisten aufregt, ist, dass sie wissen, dass sie es machen können. Sie haben ihr YouTube, Leute sind die ganze Zeit auf YouTube, ist riesig bekannt und jeder kennt es, jeder will es, jeder liebt es und es gibt sogar Leute, die davon leben und jetzt wissen sie, ja, wir können ein bisschen ausprobieren, ein bisschen Zeug rein tun und den Leuten sagen, wir machen es für ihr Wohl, dabei machen wir mehr Geld damit, können alles daran ändern, aber die Leute gehen ja nicht weg, weil die Leute sind davon abhängig und genau das ist der Punkt, der mich am meisten aufregt, weil sie wissen einfach, dass sie es machen können, sie können es sich leisten und ja, wir auf YouTube oder allgemein einfach Leute, die auf YouTube sind, müssen irgendwie damit leben. Wir können ja nichts gross dagegen machen und zu einem anderen Netzwerk gehen wir auch nicht. Ich hoffe es zwar mal, dass vielleicht mal eine Alternative kommt, die grösser wird, um so YouTube mal richtig eins zu fressen zu geben, aber im Moment, man ist halt einfach wie abhängig von YouTube und man will gleich drauf bleiben, auch wenn es scheiße wird, aber keine Ahnung, ich verstehe es einfach nicht, warum sie es immer mehr kaputt machen. Irgendeinem Zeitpunkt habe ich das Gefühl, werden die ersten YouTuber gehen. Und ja, ich hoffe nicht, dass es so weit kommt, aber ja, ich finde es einfach schade, dass sie alles kaputt machen. Ihr dürft mir gerne in die Kommentare schreiben, was ihr von dieser ganzen YouTube und Google Plus Sache haltet. Wenn ihr überhaupt einen Kommentar könnt schreiben, ja, ist ja auch wieder so, eben, wenn ihr kein Google Plus Konto habt, könnt ihr keinen Kommentar schreiben, haben sie super gemacht. Ich würde sagen, eine Runde Applaus für Google. Und ja, in dem Fall, bis zum nächsten Video, das hoffentlich wieder ein bisschen positiver ist. Aber ja, mit diesem Video soll es gewesen sein. Ich verabschiede mich und tschüss zusammen.